Von Bülpitz geht durch die Straßen leicht und flüchtig wie ein Gas, so unerreichbar hoch. Das kann ich wirklich jetzt nicht übersetzen. Bockstößige Himbeerbuben, was auch immer da gemeint ist. Bockstößige Himbeerbuben, schüchtern und brav wie Schafe, schön föhnfrisiert, kommen und die Spargel wächst in den blutjungen Morgen. Die Sonne kommt, es wird langsam warm. Sie hat mehr als 100 Kinder und jeden Frühling gibt es ein neues. Sie hat die Kirchenfensteraugen geöffnet und schließt sie bei jedem Kuss. Wenn sie lacht, werden Berge zu Staub und jedes zähe Lederherz wird weich. Der Refrain ist: Venus von Bümplitz ist schön wie ein Feuer in der Nacht, wie eine Rose im Schnee. Wenn ich sie sehe draußen in Bümplitz, dann schlägt mir mein Herz stark in den Hals und ich sehe, wie ich untergehe. Zweite Strophe ist: Sie wohnt in einem Haus aus Glas, hinter Türen ohne Riegel, sieht durch jede Mauer. Sie denkt wie ein Feuerwerk, wie ein Zuckerstock. Sie lebt wie ein Wasserfall. Für sie gibt es nichts, was es nicht gibt. Und alles, was es gibt, gibt es nicht für immer. Sie nimmt es, wie es kommt, und lässt es ziehen. Und dann kommt wieder der Refrain. Das ist so der Inhalt. Sehr poetisch. Ich möchte noch einen Nachtrag, den habe ich vorhin vergessen. Bümplitz ist ein berühmter Stadtteil von der Stadt Bern. Das ist noch wichtig. Es spielt also in Bümplitz ein Stadtteil von Bern. Venus von Bümplitz, die schöne Frühling.
Gott nimm mein Herz in die Hand und ich seh.